Für was Neues is nit die Zeit, halt di staad und bleib locker. Du bist jung, kennst di nit aus, es gibt so viel, was du nit weißt. Find a Arbeit, verdien a Geld. Wenn du willst, dann kannst du heiern. Schau mi an, ich bin alt, doch mir geht's gut. Ich war aa mal grad wie du. Und ich weiß, es is nit einfach, dass du di staad haltst, wenn da draußen so viel los is. Doch lass dir Zeit, denk gut nach, denk an alles, was du hast, weil du wirst morgen noch immer da sei, doch so e Traum verblasst. Wie kann's ich ihm nur erklären? Er will's doch sowieso nit hören. Und das war immer schon so gewesen. Seit ich reden kann, wird mir gesagt, ich soll doch endlich ruhig sei. Es wird Zeit, ich muss geh, auf die eigene Füß da steh. Ich weiß, ich muss jetzt geh. Ich war aa mal grad wie du. Und ich weiß, es is nit einfach, dass du di staad haltst, wenn da draußen so viel los is. Doch lass dir Zeit und denk gut nach. Denk an alles, was du hast, weil du wirst morgen noch immer da sei. Doch so e Traum verblasst. So viel Tag hab ich geweint, ich muss alles schlucken, hab ich gemeint. Es is hart, doch es is härter zum Vergessen. Hätten's recht, ich war dafür, doch sie wissen nix von mir. Es wird Zeit, ich muss geh, um auf die eigene Füß zum steh. Ich weiß, ich muss jetzt geh. Das war Father and Son von Cat Stevens Schrägstrich Yusuf. Was soll ich sagen? Ich hab das Gefühl, in letzter Zeit häng ich wieder ziemlich an die alten Songs, an die ganz alten Songs. Der Song is auf einer von meine Lieblingsplatten vom Cat Stevens, Tea for the Tillerman. Und ich hab ihn schon ganz lang in der Schublade gehabt und immer wieder überlegt, soll ich ihn machen oder ist es doch irgendwie zu, ja, manchmal kommt's mir so vor bei dieser Art von Songs, ja, ob's einfach nicht ein bissel zu kitschig ist, ja, weil das ist jetzt, auch von der Platten ist jetzt das nicht der Song, den ich jetzt noch so gern mag wie früher, weil auch hier bei Father and Son ist immer noch ein Song, der im Radio läuft, und hat's auch schon einige Coverversionen davon gegeben und so. Und da bin ich mir nie so ganz sicher, ja. Aber dann hab ich mir halt den Text durchgelesen und hab mir gedacht, ja, es ist schon, Ja, also was ich ja da immer so gern mag, einfach an diesen Songs und an diesen Texten, ist halt so die Message dahinter, ne? Und es ist schon sehr meisterhaft gemacht, diese Konversation zwischen Vater und Sohn, dieses Hin und Her und man versteht die Position von jedem, ne, irgendwie, je nachdem, an welcher Stelle man in seinem eigenen Leben grad ist, versteht man wahrscheinlich die eine oder die andere Seite mehr. Ich hab grad gemerkt, ich bin grad an einer Stelle in meinem Leben, wo ich beide Seiten total verstehe. Ja. Und dann, weiß ich nicht, dann hat irgendwas, hat dann gesagt, mach's, nimm's auf. Das hab ich hiermit getan. Ich hoff, dass es euch gefällt. Sorry, dass ich jetzt da hinten ein bissel viel gelabert hab. Wenn's euch gefallen hat, dann tät ich mich über ein Like sehr freuen und kommentiert's, wenn's was zum Sagen habt. Abonniert's den Kanal, wer es nicht schon gemacht hat. Und ja, unterstützt's mich, wie ihr es eh schon alleweil macht's. Vielen Dank an alle, die das machen. Vielen Dank, die regelmäßig was in den digitalen Kleingeldhut einschmeißen. Vielen Dank an alle, die mich monatlich unterstützen, meine Patreons. Die kennt's jetzt auch gleich sehen. Vielen Dank für eure Unterstützung.